Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, in die Kammer von der lieben Archon zu gehen. Für das müssen wir hier noch mit dem Gedächtnishüter Nemnis reden. Und ich würde sagen, wir blabbern nicht lang. Wir schauen doch direkt einmal, wie es weitergeht. Die Quest beenden. Verschafft euch Einlass in die Kammer der Archon. Legt die Okay. Opfergaben einfach vor die Wächter und der Weg wird sich öffnen. Opfergabe. Hey, geht's noch? Ich hab grad gedacht, die laufen gerade voll los. Geht's noch? Oh mein Gott. Gerade der Schock vom Leben. Jetzt habe ich gedacht, ich kann nur meine Opfergaben anlegen. So Nudeln. So, komm. Dann geben wir dir in dem Fall auch noch den Rest. Und die haben wir uns ja letztes Mal schön da um den Teich herum eigentlich können rumschleichen. Jetzt gehen sie noch dafür gegen den Zipfel. Wieso nicht, oder? So, Kammerwächter. Dann tun wir da mal die erste Opfergabe darbieten. Wow, okay, ein Riesenengel. Okay. Und die zweite Opfergabe ist es. Ich gebe zu, ich wollte Was ist nur das? Hier rein, um zu beweisen, dass ich es Ah, kann. so ein Säckchen, ein Es Öhrchen, okay. ist toll hier. Konzentriert bleiben. Wir haben ein Ziel hier. Ja, genau, wir haben ein Ziel. Was genau, weiß ich leider noch nicht. Also, außer dass wir da immer noch der Gedanken dran sind von der Li. Wie heisst die schon wieder? Eine Barriere. Egal. Ah, ihr wolltet Zugang zur inneren Kammer? Ich fürchte, das ist Okay, ein ganz das ist die Kammer anderes von der Archon. Protokoll. Und wieso das ausgerechnet habt wir ihr da nicht durch früher müssen und- erwähnt? Pah, egal. Ich regle das schon. Alles klar, let's go. Zeig, was du kannst. Sieht aus, als wäre da irgendetwas am Programmieren. Okay. Er fuchtelt also ein bisschen mit seiner Händchen umeinander und irgendetwas in der Wand drinnen passiert. Ich glaube, wir sollten ganz kurz ein Schwätzchen haben. Was jetzt? Sterblicher! Ich könnte hier eure Hilfe brauchen! Oh, sie braucht unsere Hilfe. Let's go. Sie wird angegriffen. Nein. Machen doch die Tür vorne dran wieder zu. Wir müssen das als riesen Theater machen, dass wir überhaupt reinkommen, und die dürfen jetzt einfach durchlaufen. Ach, Jägerli. Ach, Jägerli. So, Was beschäftigt lange, dass er da kommt da noch mehr. Oh nein, da kommt noch mal eine. Zwei Stück. Okay. Ich bin außer Reichweite. Wir lassen die gar nicht mehr bis da runterkommen, die Nudeln. So, die übernimmst du. Geheimnisse mehr! Die kannst du übernehmen. Wir kümmern uns um die da oben. Wie es aussieht, geht das in dem Fall ein bisschen länger bei dir. Komm, dann greifen wir die doch auch noch ein bisschen unter die Arme, meine liebe Kleia. Sonst gehst du mir da noch aus den Socken raus. Da greifen nochmal zwei an. Wie lange hat denn die Löli da hinten? Keine Geheimnisse mehr! So, dann machen wir das gleiche Spiel nochmal. Du kannst dich um den schon kümmern, ich mich um da oben dran. Komm, Kleia, ein bisschen mehr Schaden da. Also. Die Barriere ist weg. Geht da runter und tut, weshalb ihr hier seid. Ah, jetzt ist Fredo hinten. Okay. Wir sind da wegen dem, was wir da sind. Ich weiß es aber immer noch nicht so ganz genau. Ich komme nämlich nicht raus. So, Clea, kommst du klar allein? Ich muss da runter. Jetzt wird sie immer noch angegriffen. Ja, egal. Wir gehen einfach mal runter. Wir gehen runter güchseln, was da auf uns so wartet. In der Kammer von der Archon. Willkommen in der Kammer der Archon. Danke. Bitte nennt euer Anliegen für unsere Aufzeichnungen. Was Wie gebe ich dir viele gerade? davon habt ihr eigentlich gebaut? Offenbart, die letzte Erinnerung. Ich Jetzt hast du sie aber zeige schnell erledigt. die archivierten Erinnerungen dem zugehörigen Auge, um sie anzuschauen. Okay, ich habe jetzt eigentlich eher erwartet, wir treffen die Archen oder so direkt. Aber wie es aussieht, ist das auch wieder so spiegellastig. Keine Hallo. Bürde währt ewig. Nein, ist okay, ja, keine Bürde währt ewig. Was kommt als Nächstes? Gemeinsam sind wir stärker. Und dann hockst du einfach am Boden runter. Alles klar. Nice move. Next one. So, Lee. Meine Aufgabe ist heilig. Ja, was soll das denn genau werden? Ich komme nicht raus. Hä? Ich hätte doch da noch Warum müssen. habt ihr den Rachsüchtigen fortgeschickt? Sein Blick ist noch zu eng für das, was ich euch jetzt anbiete. Es ist noch eine Macht im Spiel. Wir kämpfen nicht allein für die Bastion. Sobald ihr Reinheit eingenommen habt, schlagen wir zu. Gemeinsam werden wir Großes erreichen. Du bist doch Wenn wir machtgierig. noch einen einnehmen, Ich verstehe. Es wird geschehen. Okay. Also in dem Fall sind wir immer noch an der Erinnerungen dran. Also, die Verschmähten paktieren mit dem Schlund. Ja, eben. Machtgierige. Machtgierige. Quest beenden. Weiter geht's. Benutze die Transportplattform in der Kammer der Archon. Transportplattform. Ja, ich sehe es da an der Karte. Danke dir vielmals, Wir mega lieb. Benötigen eine Audienz bei der Archon. Leicht gesagt, nicht leicht getan. Okay. Wir brauchen eine Audienz bei der Archon wegen den Gedanken, die wir da alles noch gesehen haben von der Frau. Ich würde sagen, benutzt das Anima-Portal. Wo verschlägt es jetzt wohl als Nächstes? Mal schauen, mal schauen. Drei Kapitel haben wir schon mal abgeschlossen. Ein bisschen schneller leveln könnten wir schon. Also so Level 52 wäre schon mal ein bisschen schmackhaft. Kleia, wie geht's weiter? Quest beenden. Trifft Kleia an der Heldenrast. Okay. Kapitel 4. Die Archon muss Abgeschlossen. diese Information erhalten. Wir treffen uns an der Heldenrast. Ich bereite die Zenturionen auf einen Angriff vor. Let's go. Du sie vorbereiten auf einen Angriff. Wir machen das auf den Weg dafür. Wir haben die Heldenrast sowieso noch. Nehmt das Tor zur Heldenrast. Und nehmt das Tor zur Heldenrast. Wir haben zwei Quests eigentlich an der gleichen Stelle. Das ist ja eigentlich ziemlich nice. Das ist ja eigentlich ziemlich nice. Da hinten blingelt irgendetwas. Ist da gerade einer im Kampf gegen einen epischen? Da können wir uns gerne reinmischen sonst. Ich sehe nichts von da. Egal. Egal, egal. Dann schauen wir mal weiter. Archon, wir kommen. Mach dich auf etwas gefasst. So, das können wir mal wieder abstellen. Das ist einfach mein DPS, einfach, dass ich es noch erwähnt und so. Damage pro Sekunde. DPS. Da sehe ich immer, wie viel Schaden ich im Gesamten mache. Das finde ich noch irgendwie nützlich. So, im Inventar haben wir nämlich nichts Neues noch bekommen. Das müssten wir dann einfach mal noch verkaufen. Schauen, dass wir eben so das Stoffzeug und alles so behalten. Dieses Portal bringt euch nach oben. Oh, okay. Einfach drauf stehen? Nein, drauf klicken, hä? Ja, let's go. Zwei Quests auf einmal am gleichen Ort. Ist doch gerade gut, dass wir die anderen das letzte Mal nicht erledigt Ich haben. Verstehe, Kleia. Wir müssen den Polemarchen kontaktieren. Er kann euch zur Archon bringen. Okay. Sieht gut aus wegen der Audienz, soweit ich das jetzt mitbekommen habe. Quest beenden. Nennt Weiter euer mit der nächsten. Provost beschwören. Wählt einen Provost aus, der euch unterstützen soll, und kehrt dann zu Kallisthene zurück. Geht und dient. Okay, Ein also ich darf Provost wird euch dabei helfen, Polemarch Adrestes zu rufen. Jetzt kann ich mir da einfach einen Als auswählen. Begleiter. Dann suchen wir jemanden mit einem geilen Namen. Das ist der Ipa. Da hinten haben wir Daffy. Daffy finde ich schon mal einen coolen Namen. Kaermi. Minta. Haben die noch irgendwelche spezielle andere Sachen? Cookies? Ein Cookie? Der Cookies? Wer bist du? Der Dintos? Der Lapos? Nein, komm, wo ist Daffy? Daffy finde ich cool. Die nehmen wir. Die ist da eh immer spazieren und macht so nichts Besseres. Liebe Daffy, benötige deine Unterstützung. An die Arbeit. Okay, und wieder zurück zu der Kallisthene. Bitte. Ergreift Sally. das Wort. Provost beschwören. Sofort. Ruft euren Provost, damit er euch in Piole der Gleichmut bringt, die ihr verbrauchen könnt, um 20% Gesundheit wiederherzustellen und sämtliche Fluch, Krankheitsgift und Blutungsinfekte zu entfernen. Euer Provost bietet euch zusätzlich für 4 Minuten Zugriff auf eine Auswahl nützlicher Angebote. Okay, das ist schon eine ziemlich nice Fähigkeit. Danke dir. In dem Fall haben wir jetzt Davi, der uns da fleissig unterstützt. Benutzt Provost beschwören, um das Leuchtfeuer der Anrufung zu reparieren, und ruft dann Polemach Adrestes damit herbei. Möge der Blick der Wir müssen da Archon irgendjemanden dabei rufen, wir haben aber noch zwei andere Quests Ich auch bin am Start. beschäftigt. Euer Provost kann das Leuchtfeuer auf euren Wunsch hin reparieren. Okay, machen wir grad. Machen wir grad. Ah, das ist einfach ein Flugpost. Was ist das da? Sprecht mit heute Nemnis Actias Ruhestätte. Die nehmen wir jetzt mal an, dann noch den Flugposten. Dann hat es, glaube ich, da keine weitere Quest. Mir ist sowieso noch von einem Kollegen gesagt worden, ich soll mich allgemein mehr als Hauptquests aufhalten und nicht zu viel die Nebenquests machen, weil es sonst vom Level her nicht aufgeht. Weil ich sonst zu früh Level 60 wäre und wir dann eigentlich mit Level 60 noch müssen einen Teil von der Kampagne machen, der ziemlich unnötig wäre. Also ich mache eigentlich hauptsächlich so viel wie möglich. Die Hauptquests und auch ein paar Nebenquests natürlich. Also das gehört zu mir dazu. Wir haben hier empfohlene Spieleranzahl 3. Da würden wir ein neues Handgelenk bekommen. Besorgt euch Schlingnabels Schnabel für Gerdus in der Ernte der Erstgeborenen. Annehmen und nochmal eine 3 Spieleranzahl. Da können wir zwei schöne, gute neue Sachen nehmen. Wir würden halt immer ein bisschen etwas verlieren. Noch Tempo würden wir jetzt hier verlieren für ein paar andere gute Sätze. Ich denke, wir nehmen die Quests einfach mal an und schauen, ob wir die irgendwo auf dem Weg finden. Besorgt im grossen Schwingenhorst ein Umprallfeder vom Nachtflügel für Eumelia. Okay. Jetzt muss ich da aber irgendein Feuer reparieren. Warte, ich beschwöre jetzt einfach mal da. So, Provost beschworen. Leuchtfeuer der Anrufung repariert. In die Richtung. Hä? Wo ist das? Zeigt mir auch da hinten. Oh nein, das ist die Umbrafeder. Ich wollte das da machen. Ah, so. So. Okay. Was muss ich jetzt da machen? Ich rede mal mit der Daffy. Ja? Sali Daffy! Oh, Quest. Ihr müsst Leuchtfeuer der Anrufer reparieren. Könnt ihr mir etwas vorspielen? Bis dann. Nein, was? Daffy ist einfach geil. Ist das alles gewesen? Okay. Sie hat einfach ein bisschen Flöte gespielt. Da geht's wieder los. Oh. Warte, da kommen wir doch gerade mal dazu. Nein, ich glaube, der Tanz von uns passt nicht wirklich dazu, hä? Nein, der Tanz passt nicht wirklich dazu, wenn wir da eins abschicken. Wir sind sowieso bauchfrei, oh mein Gott. Ich sag nichts dazu. Okay, machen wir auch mal weiter. Ihr müsst Leuchtfeuer der Anrufer reparieren. Bin dran. Danke dir vielmals fürs etwas vorspielen, Daffy. Irgendwie kann ich da nicht. Hallo. Ah, ich kann sogar Zeug kaufen bei ihr, hä? Getränke und etwas zum Essen. Oh, komm, da kaufen wir gerade etwas. Sehr Da gern. haben wir wieder etwas Gutes zu fooden. So, das haben wir erledigt. Draufklicken. Leuchtfeuer der Anrufung aktivieren. Okay. Was muss ich da führen? Zeigt es mir an. Da hinten. Da ist ja nichts. Hallo? Weshalb entzündet ihr das Leuchtfeuer, Aspiranten? Sie haben gesagt, ich soll. Polemarch, wir haben dringende Kunde für die Archon. Euch kenne ich vom Tempel der Reinheit. Nun gut. Oh, jetzt, okay. Er hat noch eine kurze Show-Einlage haben, wie das aussieht. Die haben wir ihm jetzt gegeben. Alles klar. Polemarch Andrestes, wir müssen die Quest beenden. Da kommen wir auch einen neuen Umhang über. Wir uns kritisch nehmen dafür. Der restliche Wert noch ein bisschen dazufügen. 5 Beweglichkeit, 9 Ausdauer, 4 Tempo und 11 Meisterschaft. Dafür fliegt mit Adresses zu Elysischen Feste. Annehmen! Endlich. Ich bin bereit, zur Elysischen Feste zu gehen. Oh, haben wir jetzt eine bekommen? Bleibt bescheiden. Let's go! Und wie komme ich dort hin? Die WTF? Die Paragons haben sich versammelt und erwarten die Ankunft der Archon. Die hebt mich einfach Ihr da am solltet Rücken. besser schweigen, bis ihr gefragt werdet. Ja, moin. Eine Die hebt solch mich einfach da erlaubte fest. Audienz ist eine seltene Ehre. Zeigt euch ihrer würdig. Ah, komm jetzt. Wir haben jetzt da schon genug geholfen für euch. Also ich bin genug würdig. Macht da jetzt kein schlimme Vorurteil da. Hoppla, George. Danke vielmals. Danke vielmals. Für einfach an der Armbrust heben und mitziehen. Ist nicht grad das Optimalste, aber ja. Wenn es nicht anders geht, gell. So, Löli-Verein ist auf dem Weg Richtung Archon. Jetzt wundert es mich, ob sie einfach, wie sie aussieht. Klingt dumm, aber mich wundert es, wie sie aussieht. Vielleicht, also ich gehe davon aus, sie sieht auch aus wie ein Engel. Wahrscheinlich einfach in gross. Erinnerungen sind eindeutig, Devas. Polemarch, Eure Andrestes. Hand ist dem Schlund verschworen. Okay. Lysonia. Ich ahnte nie, welche Dunkelheit in ihr lauert. Oh Mann, Devos. Nehmen's locker. Quiz beenden. Bricht mit Andrestes, um das Wort an die Archon zu richten. Bleibt Okay. unserer ewigen Aufgabe treu. Ich bin bereit, mit der Archon zu sprechen. Let's go. Komm, rein. Das sind schlimme Neuigkeiten, Vesifone. Aber die Archon hat schon früher solche Kunde ignoriert. Die Umstände haben sich geändert. Wer sind diese Verschmähten? Viele haben nur den Glauben verloren und sind noch zu retten. Andere sind so tief gefallen, dass ihnen die Macht des Schlunds gehorcht. Es ist wahr. Dieser Sterbliche hat gegen Aufgestiegene gekämpft, die dem Kerkermeister dienen. Lysonia ist nicht allein. Wir wissen, die Verschmähten werden zuschlagen. Aber wir wissen nicht, wann oder wo. Was ihr da sagt, ist undenkbar. Aber wir müssen dennoch wachsam bleiben. Paragons, zurück zu euren Tempeln. Adrestes überwacht die Schutze. Euch scheint bei all dem eine Rolle zuzukommen. Sehen wir, wie sich alles entwickelt. Geht und dient. Alles klar, mit unserem bauchfreien Oberteil. So richtig sexy haben wir uns dürfen mal den Archon stellen. Sie hat wenigstens zugelost und hat zur Kenntnis genommen, was wir gesagt haben, aber wirklich Was viel passiert ist nicht. beunruhigt euch? Aber ich würde sagen, wir schauen mal, wie es weitergeht. Quest beenden! Untersucht die Tempelschutze in der Elysischen Mit Feste. Mut voran. Irgendein Tempelschutz da vorne gerade. He? Schauen, ob der Schutz aktiv ist, wie es aussieht. Dann let's go. Let's go. Machen wir das mal schnell. Also wir sind jetzt eigentlich im Tempel von der Archon, wie es aussieht. Da haben wir mehrere Schilder, ein paar Schwertli. Also es ist wirklich schön da. Also das muss ich sagen, Bastion gefällt mir mega. Mega schönes Land. Mich wundert es, ob die anderen auch so schön gemacht sind oder eher anders. Schutz der Loyalität überprüfen. Untersuchen. Der Schutz des Tempels der Loyalität ist aktiv. Die Kyrianer, die dort über ihre Pflichten meditieren, sind sicher. Alles klar, die sind sicher. Schutz der Seltsam. Reinheit. Der Schutz der Reinheit ist deaktiviert. Das muss die Großinvasion der Verschmähten ermöglicht haben. Also wir haben da schon mal einen Fehler gefunden, etwas ist deaktiviert. Alle zusammen. Ah, bei dir da. Bei dir kann ich noch ein paar Ich habe Sachen schnell Sachen, die verkäuferle. Hä? interessant sein könnten. Was ist denn da? Oh mein Gott. Mystische Anima-Kügelchen. Bringt diese Anima-Perle in eure Packtum und sie gegen eine Waffe einsetzt. Boah. 200er Waffe. Wenn wir die jetzt schon könnten haben, du. Komm, können wir das nicht einfach kaufen? Oh, nein, geht nicht. Okay, dann halt nicht. Ich kann da schnell ein paar Sachen verkaufen, dass wir einfach mal schnell wieder ein bisschen mehr Platz im Inventar haben. Zack, zack. Ich glaube, wir könnten gar nichts brauchen von all dem. Mhm. Nein. Nein. Dann verkaufen wir einfach mal alles ganz kurz. So, dann haben wir wieder Platz. Den Rest behalten wir mal noch. Den Umhang überlege ich mir, ob wir ihn anziehen. Und dann würde ich sagen, dann sind wir schon wieder einwandfrei fit und parat, um zu schauen, ob die anderen Sachen deaktiviert oder aktiviert sind. Let's go. Der da hinten, der spinnt schon noch zum Anklicken. In dem Fall untersuchen. Die früheren Erinnerungen aller Kyrianer ruhen im Tempel der Weisheit. Ich bin erleichtert, dass sein Schutz hält. Okay, let's go. Der hebt. Der Schutz der Demut ist stark. Doch vielleicht jetzt sollten die der. Verschmähten die dort gelehrten Lektionen noch einmal lernen. Ja, in dem Fall Schutz des Mutes. Vorher habe ich dich nicht anklicken können, also Der gehe ich Schutz davon des aus. Mutes hält. Ach, was für eine Erleichterung. Ja, hallo? Ich kann dieses Ziel nicht. Ich kann ihn angreifen. Narren. Die Verschmähten werden über die Archon siegen. Ja, supi, du kommst einfach da an und es interessiert keinen. Schnell. Hallo? Wir müssen den Polemarchen warnen. Hallo? Hey, wo bin ich da gelandet? Schiessen ihn ab? Der taucht einfach da auf und macht nichts. Hallo? Haben die das gerade mitbekommen? Hallo? Willkommen. Hinten an. Hopp, hopp. Nee, die interessiert das alle wirklich nicht. Da kann einfach einer zum Tempel auffliegen, von den Verschmähten, wie sie sich nennen, und mal ein Psychli machen, der liebe Uter. Ja, dann würde ich sagen, schauen wir mal weiter. Dann gehen wir doch gerade mal berichten, was da passiert ist. Aber ich gehe auf mein Reittier, dann sind wir ein bisschen schneller unterwegs. Wieso kann ich die angreifen? Greifen doch den... Oh, Egeli. Hat so coole, starke Leute da, die einfach nichts machen. Polmach Adrestes, Quest beenden. Ja, und jetzt? Ihr habt Fragen? Hä? Erreichstufe 53, um vorzufahren. Ja, moin, okay. Also wir sind da verhindert zum Weiterquest. Wir müssen Stufe 53 erreichen für das. Da komme ich jetzt aber gerade nicht nach. Wir sind ja eigentlich ziemlich fleissig dran gewesen, jetzt auch alles zu machen, was wir machen können. Das heisst für mich, wir fliegen in dem Fall da davon und dann machen wir in dem Fall doch Nebenquest. Und schauen mal, wie es weitergeht dann. Also wir sind ziemlich gut dran. Wir sind einfach immer noch Level 51. Dann würde ich sagen, wir fliegen zu Heldenrast. Gesucht, gesucht. Vielleicht, nein, wir können ganz runter. Okay, dann machen wir das auf dem Weg ganz runter und dann schauen wir, dass wir in dem Fall auf Stufe 53 kommen. Wie es aussieht, dürfen wir wirklich nicht vor Stufe 53 weitermachen, was ich noch ziemlich schade finde. Sondern das, was mir halt gesagt worden ist, eben damit, ich soll einfach mehr die Hauptquest machen. Aber ich behaupte, wir haben jetzt eigentlich ziemlich gut darauf geachtet, dass wir die Nebenquests immer ein bisschen machen. Das sind ja die einzigen, die wir gerade hatten, zum überhaupt machen. Hoffe ich, dass wir überhaupt genug finden und sonst müssen wir uns dann mal an einem Dungeon beteiligen. Wir haben da sowieso momentan nur eine, und zwar die nekrotische Schneise. Also wir könnten eigentlich zufälliges Dungeon nehmen, dann bekommen wir nämlich mehr Erfahrung über und wir würden so oder so dann in das Dungeon reinkommen. Und würden ein bisschen Gold bekommen, ein bisschen Erfahrung. 47'000 ist schon nicht allzu viel, aber ich hoffe doch, dass wir dann vielleicht das Level können steigern können. Aber das können wir uns wirklich für die nächste Folge mal überlegen, ob wir uns das mal antun, das Dungeon zu machen, damit wir auch wirklich die mal noch sehen. Was dazu abgeht, wie es los ist, was die Bösse so machen. Und ob ich einfach mal genug klug und nicht zu dumm bin, um dort dann überhaupt genug lang überleben. Und dann würde ich sagen, wir gewässern jetzt einfach mal gemütlich weiter. Ich glaube nicht, dass wir es wirklich noch schaffen. Schnell. Da haben wir noch Quest. Tamesius. Tamesis. Ja moin. Dort haben wir noch eine gehabt. Aber ich würde sagen, wir gehen jetzt wirklich gemütlich da hin, dann reiten wir da mal rauf, dann schauen wir, ob wir irgendwo noch Quests finden und sonst machen wir einfach mal da. Weil das wäre ja das wäre sogar das Dungeon dann. Die nekrotische Schneise. Vielleicht haben wir sogar Glück und schaffen es dort, eine Quest irgendwie freischalten, wenn wir so in die Richtung questen. Ich würde sagen, wir schauen uns das einfach mal von näher an. Schade, dass wir nicht fliegen können, dass wir so schneller gehen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So. Einfach da den Weg entlang. Den haben wir ja besiegt. Ich gehe nicht davon aus, dass wir die anderen noch schaffen. Kultivierte Wildblüte haben wir da oben, das haben wir da. Gesucht, gesucht, das sind die zwei da oben. Und da haben wir noch Freundschaft, Rivalität. Aber ich glaube, wir kümmern uns jetzt mal um das da, weil da ist Dungeon. Das heisst, vielleicht haben wir Glück und wir tun jetzt da eigentlich alles so Nebenquests erledigen. Dann kommen wir eine Quest fürs Dungeon über und dann gehen wir ins Dungeon rein. Weil dann haben wir eine Quest im Dungeon. Das gibt XP, vielleicht noch neue Gegenstände, was auch immer. Müssen wir uns das mal anschauen. Da können wir noch, ruft Nachtflügel zu ihrem Nest. Aha, da müssen wir dann, ist dann einfach, okay. Gruppe finden. Keine Gruppe momentan. Müssten wir eine erstellen, hä? Ja, egal. Da vorne sehe ich gerade auch noch eine Quest. Wie haben wir denn die übersehen? Oh nein, es ist eben Tamesis. Das ist die, wo wir drüber geflogen sind. Da gehen wir die auch noch schnell annehmen. Tamesis! Willkommen. Wir nehmen da jetzt mal deine Quest an. Und die führt mich da ins Loch runter, hä? Aber ganz ehrlich, weil ich jetzt wirklich gerade so ein Dings gefressen habe dran, dass wir ins Dungeon rein können. Wir schauen jetzt zuerst mal die zwei Sachen an. Wir schauen jetzt wirklich zuerst gemütlich mal die zwei Sachen an und dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Und dann wäre ich eigentlich Gottes froh, wenn wir ein bisschen vorwärts kommen, ja. Die eine Quest sollte gerade da hinten sein, dann gehen wir die jetzt erst mal abgeben. Dann schauen wir mal, was da hinten so vor sich geht. Hallo? Ah, gibt das Ruhestätte? Sally? Was möchtet ihr wissen? Quest beenden. Und da kommen wir gerade nochmal eine über. Legt die Schriftrolle der Erinnerung in Agitas Ruhestätte. Verteilt sind. Es war mir ein Vergnügen. Okay. Dann machen wir doch das ganz kurz. Was sollen wir denn da machen? Jetzt komme ich gar nicht raus. Hallo? Wer ist das? Humanoid Elite. Okay, der hat ein geiles Schwert. Das ist ein Totenkopf. So, Schriftrolle Erinnerung. Meditiere über die ersten Schriftrollen. Also wir meditieren. Homo. Vor Äonen begann die Mächte der Leere mit einem massiven Angriff auf die Schattenlande. Um das Gleichgewicht des Kosmos zu verschieben, der Angriff überraschte die Kyrianer und beförderte die gesamte Bastion ins Chaos. Okay. Interessant zum Wissen. Aber wieso greifen mich denn da so Kreaturen an? Ich habe kein Ziel. Oh, dann warten wir schon, bis der Biss parat ist. So, Drachenfalken heilen. Ich sollte nicht allzu viel Schaden bekommen. Und sonst haben wir ja einen guten Snack gekauft. Jetzt muss ich wieder heilen und dann muss ich weiter da hinten. Okay, ab aufs Reittier, weiter geht's. Können wir uns doch mal die ganze Geschichte nochmal anschauen. Okay, muss ich da hinein meditieren? Okay, sieht ganz nach aus. Schriftrolle-Erinnerung. Meditiere über die zweite Schriftrolle. Let's go, meditieren wir. Überall in der Bastion stürzten sich Zenturion und Kyrianer in die Schlacht. Aufgestiegene stürzten aus den Lüften, überwältigt von den Mächten der Leere. Okay. Kommt jetzt auch noch das Monster oder nicht? Okay. Weiter geht's. Und da hinten, da müssen wir wahrscheinlich jetzt auch noch mal schon meditieren, wie das aussieht. Also wir fahren da ein bisschen über die Geschichte von der Macht von der Leere und wie sie früher mit den Kyrianern gestritten haben, wie es aussieht. So. Meditation. Was ist das? Ah, das ist seine Quest. Also. Agideras, der damalige Paragon des Mutes, ergriff an genau diesem Ort hier die Führung über die Truppen. Die Bastion war dem Untergang geweiht. Unser Ziel ist klar. Untergang geweiht, doch das konnte sie nicht akzeptieren. Ihr habt viel erlebt. Schon erledigt. Wir haben einfach eine Runde Meditation schon gemacht. Okay, nice. Let's go, weiter geht's. Gehen wir die Quest schnell abgeben. Dann haben wir schon mal eine Runde durch meditiert. Was möchtet ihr wissen? Quest beenden. Läutet die Vesperglocke der Ich bin Geschichte. hier, um all eure Fragen zu beantworten. Hier da? Ja, die muss ich läuten. Läuten. Oh, wir sind ein Engel. Kann ich fliegen? Nein. Oh, wo sind wir da? Okay. Das Sind wir da in der Schicksal Vergangenheit von früher? eint uns. Quest beendet. Trick der Leere. Tötet 15 Einheiten der Leere. Tückisches Tor. Zerstört drei Leerenportale. Wir werden nicht wanken. Eure Questlog ist voll, das kann gar nicht sein. Ich habe doch letztes Mal schön aufgeräumt. Natzmir. Natzmir können wir alles raus tun. Können wir alles raus tun. Oribos, Silberwald können wir auch raus tun. Das würde Stratholm nehmen wir auch raus. Das ist auch das Dungeon. Und ich will mal sagen, so weit sollte mal lange. Tückische Tore, annehmen. Verteidiger von Agite. Agitia. Heilt 5 verwundete Verteidiger. Okay, also wie es aussieht, haben wir da jetzt einiges zu. Ein riesiges Gemetzel. Aber ich würde mal sagen, wir machen hier ein schönes Plätzchen, höckeln uns mal an und warten bis in die nächste Folge und schauen dann, wie es weitergeht. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Daumen nicht vergessen, Abo nicht vergessen. Wir sehen uns wieder in der nächsten Folge. Danke vielmals und tschüss. Ciao.